Mittag, was auch immer. Ich hoffe, es funktioniert alles. Ich hoffe, man hört den Ventilator auch nicht im Hintergrund. Weil der ist recht am Umsausen. Aber es ist eben relativ warm. Ich muss es ein bisschen leiser machen. So. So, also wir spielen heute ein bisschen Wreckfest, also eine Stunde lang jetzt mal. Das Video aufgeladen, haben ja für euch ein paar gefeiert gehabt. Ungeliked, Sali, hoi, alles klar. Und ich habe es auch schon ein bisschen gespielt, ohne das aufzunehmen alles. Wir nicht alles auf, wenn ich game. Und es war noch echt witzig gewesen, muss ich ja wirklich sagen. Also ich finde es echt witzig, das Spiel. Vor allem das so da. Also wir fangen gerade mit dem an. Also was sich da entwickelt, wie ich denke, bei dem Game. Manchmal frage ich mich echt. Mit einem Sofa rumfahren, what the fuck, einfach nur. So. Können wir da irgendetwas echt noch ändern? So von der Farbe her oder so? Nein, ich glaub's nicht. He? Starten wir einfach mal. Hey, was das ist. Was das einfach ist. Wie kommt man auf so eine Idee? Oh! Die Autos fahren, oder die Autos, die Sofas lenken sich so hure komisch. So, wow, Alter, ey, ich hab Mühe mit denen. Wow! Und dann noch so im 8. fahren, man. Du weißt, dass es ja nie einen Crash gibt, ey. Wow, shit. Wow, jetzt bin ich rausgeflogen. Was das ist. So, jetzt sind wir da schön Power Slide. Natürlich bin ich Letzter. Muss ich da gut durchkommen? Nein, der Typ, nein! Oh mein Gott. Oh, ich sage euch, die denken sich so beschissen. Eigentlich hätte ich noch ein Lenkrad und ein Playseat. Ich könnte es mal echt mit einem Playseat spielen. Habe ich noch nie gemacht, das Game. Aber es wird sicher noch gehen. Ich müsste ja aber mal schauen, ob es wirklich funktioniert. Aber ich habe gemeint, es ging, weil ich bin mal in der Einstellung ein bisschen rumschauen. Von den Tastenkombinationen her. Oh, Jesus! Alter Schwede, ey, weg bin ich da, Mann. Boah, das Zeug fährt sich einfach so scheiße. Wow. Da liegt einfach Sofas rum. Wo habe ich Bestzeit hergelegt? Also ich bin Letzter oder so und fahre Bestzeit. Fast bin ich Letzter, zwei Letzter bin ich. Ja gut, da musst du einfach durchkommen und dann kannst du recht gut aufholen. Oh, dort ist irgendwie ein... Oh, shit. Alter, oh. Hä? Hauptsache fliege ich jetzt noch raus. Wow, der kommt da in einem Wheelie entgegen. Wow, ey, was ist das? Vor allem, wenn es die mal ein bisschen blöd herstellt, dann ist gerade Feuer oben. Da hast du nicht mehr unter Kontrolle das Sofa, Mann. Das macht was wett. Wow. Vor allem ist mein Sofa fast kaputt. Nur noch 60 Dings dort unten links. Wie sagt man dem? Hitpoints oder keine Ahnung, wie das da beschrieben wird. Steht einfach nur 60. Oh, da liegt einer. Wow. So, come on. Ey, ich bin 18. Hure schlimm. Wow! Wow, shit, ich genau gleich! Shit, ey! Okay, ja, da muss ich dann mal was anderes mal versuchen. Ey, hure schwierig, Mann. Die Sofas sind einfach so scheiße zum Fahren. Ich kann das nie gewinnen. Nein! Wow! Nein! Was das ist. Boah, da fährt einfach einer rückwärts. Hat ihn voll weggeputzt. Jetzt bin ich irgendwie noch schnell Position höher raufgekommen. Boah, ich will auch so ein Ding. Ich schwöre im Fall, so ein Sofa wäre das Beste, wenn man fährt. Nile, Sali. Hey, Katastrophe, Mann. Aber wir machen es anders. Das Zeug, ich probiere das mal mit dem Lenkrad oder mit dem Playseat. Vielleicht schaffe ich es dann, aber die sind unbeherrschbar, die Dinger. Unbeherrschbar, wirklich. Was haben wir da noch so? Machen wir mal das. Irgendwie bin ich da immer in der Amateurklasse oder so, da bist du für Rennen gefahren, dass irgendwie die Story da geht x Jahre, so wie es aussieht. Oder Story ist schon Karriere eigentlich, die man ja macht, nicht eine Story. Das Game hat, glaube ich, 40 Stutz gekostet. Also keine Werbung für World of Games, aber ich bestelle alle meine Games oder alle meine Games kaufe ich dort. Der Laden ist gerade bei mir in der Nähe. Aber kannst auch online bestellen, wenn du vor der 4 oder vor der 5 bestellst, hast du es am nächsten Tag. Also wirklich keine Werbung jetzt für World of Games, aber seit x Jahren bestelle ich dort. Und wenn du es abholen würdest, hast du eben noch 5% drauf oder so, glaube ich. Und das ist eben etwa so 40, 43 Franken, glaube ich. Aber das ist noch recht günstig, außer du kaufst es noch mit dem Season Pass, den habe ich jetzt aber nicht gekauft. Da zahlst du so etwa 60 Stutz für das Game oder so. Aber ich weiß nicht, was im Season Pass alles beinhaltet ist und was noch dazu kommt. Aber ich finde es echt geil, muss ich wirklich sagen. Also im Video schon habe ich schon gesagt, es steuert sich besser als Need for Speed. Und ich finde das echt bitter, weil ich meine, Need for Speed gibt es ja schon ein paar Jahre, nicht nur irgendwie seit vorgestern oder so. Aber die Lenkung da fühlt sich wesentlich angenehmer an, auch gut, realistisch fühlt es sich nicht an zum Lenken, es ist schon ein bisschen arcadig, das merkt man schon. Aber es ist, ich finde, vom Arcade her oder vom Arcadigen her, finde ich es wesentlich angenehmer zum Spielen als jetzt das Need for Speed. Weil bei Need for Speed dunkt mir einfach die Steuerung immer leicht schwammig. Einfach nicht so direkt. Und da ist es halt wirklich noch angenehm zum Fahren. Nicht mit der Wunder, wie es mit den schnelleren Autos ist. Ich habe jetzt hier zwar auch noch ein langsames Auto, aber ich habe es jetzt relativ gut aufgetunt. Oh, fast in den Baum da hinten gerutscht jetzt. Oh shit. Aber das sind jetzt halt auch wieder so ein Rundkurs. Gibt es nicht irgendwie so ein Demolition Derby oder so? Habe ich, glaube ich, bis jetzt noch nicht gespielt gehabt, oder vielleicht mal eins. Mal eins habe ich mal gespielt, das war noch witzig gewesen. Du musst einfach Autos wegchecken. Wow, nein, nein, wow, scheiße, voll auf die Sanddüne rauf da, auf die Dreckdüne. Wow, shit. Wow, nein! Wow. Alter, nein! Weißt du, wieder genau gleich wie bei Need for Speed in der letzten Kurve. Ey, nein, Mann. Wie bitter muss das sein? In der letzten Kurve räumt sie mich ab, dritten Platz. Oh je, yeah, ich suche mal so ein Demolition Derby schnell. Das ist, glaube ich, ein bisschen witziger. Nile, schöne Gell, mach's gut. Ich schaue jetzt mal schnell wegen einem Demolition Derby da. Ist das eins? Derby, Banger Derby steht da, das sieht schon mal gut aus. Ah, das kann ich nicht starten. Da habe ich auch noch eins. Du nimmst bereits an einer Serie teil, möchtest du verlassen? Mitfahren, ja da. Oh, das. Oh mein Gott, das sieht hure geil aus. Oh mein Gott, das sieht ja richtig geil aus. Ach, Ladesequenzen da wieder einen am Gehen, wirklich wie bei Rockstar. Oder wie bei GTA besser gesagt. Ja. So. Also, ein Schlüssel Wasser nehmen da. Oh, das sieht ja richtig geil aus, Mann. Das sieht so gut aus, da will es richtig witzig werden. Aber ich glaube, wenn man auf die falsche Seite kommt, dann wird man gerade zurückgeportet. Darum denke ich jetzt mal, ich gehe jetzt nicht blöd über den Rammen. Oh, wo fährt der Typ da? Wow! Wow! Alter, ich bin auf immer ein bisschen gelandet. Und jetzt so mit Handbremse rum. Yeah, Drift weiter! Ich glaube, mit einem Lenkrad könnte... Oh, da liegt einer! Ich glaube, mit einem Lenkrad könnte das echt witzig werden. Mal. Ich muss das mal unbedingt mit einem Lenkrad spielen. So, wieder driften da. Das Auto mit ein bisschen mehr Leistung wäre noch geil. Da wird schon wahrscheinlich Uhren fliegen, Mann. Aber irgendwie sind die alle so langsam. Ich muss, glaube ich, das KI noch mal ein bisschen aufnehmen. Ich habe sie zwar schon ein bisschen aufgenommen. Also ich habe sie nicht mehr verändert seit dem Video dort, wo ich mal gespielt habe. Aber ich glaube, sie sind alle ein bisschen zu langsam. Beziehungsweise sie fahren immer so leicht hinten nach. Wenn du einen Fehler machst, sind sie bei dir vorbei. Aber ich muss dann nachher mal schauen, wie ich das kann ändern noch schnell. Aber eine Stufe wieder aufnehmen, dass es ein bisschen mehr Leute da vorne hat, hauptsächlich. Weil sonst fahre ich immer vorne weg und das ist ein bisschen langweilig. Ich will doch ein bisschen die Leute wegchecken eigentlich. Wow, dort fliegen die Autos neu. Come on, driften wir da rum. Super Drift gewesen, hä? Aber die Idee finde ich noch cool. Ich weiß, gibt's echt so Rennen? Ich möchte auch mal, also wenn es mal so ein Rennen, also so Rennen wirklich gibt, wie jetzt da in dem Game, da möchte ich auch mal unbedingt machen. Das ist sicher hure lustig, Mann. Wenn GTA... Was muss ich den Laptop ein bisschen näher nehmen? Ja, leider keine Brille, ich kann es fast leer müssen, wenn ich... Der Laptop ist leider ein bisschen weiter weg. Wenn GTA einmal anfängt zu laden, kannst du bis Russland und wieder zurückreisen. Das stimmt, das ist so. Da kannst du grad Ferien machen, ey. Ah, es hat es wieder abgestuft. Hä, wieso hat es abgenommen? Amateur habe ich es erst mal eingestellt gehabt. Ja, easy, dann ist alles klar, wieso das so einfach war. Sonst muss ich nachher immer noch eins aufnehmen, wenn es jetzt immer noch zu einfach wäre. Oh, shit. Haha, so gut, Mann. Ich werde auch so etwas fahren, Mann, im echten Leben. Weißt du, wie lustig? Ah, jetzt wieder die Pylonen müssen umfahren. Jetzt so wieder mit Handbremse rum. Ja, fast. Ah, sind immer noch zu weit hinten in aus nachher extra nochmal schnell eins rauflüpfen. Leon, salut, hoi. Ich sollte nicht lesen und gleichzeitig fahren, ist immer ein bisschen schwierig. So, nochmal um da und dann haben wir das mal geschafft. Nachher sind es, glaube ich, ein bisschen mehr Runden, nachher sind es, glaube ich, 5 Runden oder so, oder 6 Runden. Wir haben schon mal so etwas gemacht, das kommt mir ein bisschen bekannt vor, aber nicht auf dieser Strecke, sondern einfach so in einem Kreis innen bin ich gefahren. So. Ja, dann nochmal gut sein da. Gut, also da tue ich jetzt einmal die Schwierigkeit aufnehmen, weil das ist mir einfach zu einfach. So, schauen wir das genau. Für so ein Rennen anzuschauen, würde ich auch bis nach Amerika reisen. Ich schaue ein paar Mal Formula-Rennen, finde ich auch mega. Ich schwöre, ich würde auch auf Amerika gehen, wenn es dann nur so Rennen würde geben. Aber ich glaube, es auch, also gut, da bei uns in der Schweiz wahrscheinlich weniger, aber ich habe schon mal gesehen, in Deutschland und so machen sie auch so Zeug. Der Dings hat ja mal das gemacht. Hauptsache von Amateur gerade Experte. Ernsthaft, es gibt drei Schwierigkeitsstufen. Es gibt Neuling, Amateur, was eigentlich für mich ein gleicher Begriff ist, Neuling und Amateur. Und dann kommt Experte. Nehmen wir mal Experte, wahrscheinlich geht es richtig auf den Sack über. Mal schauen. Ah, irgendwie habe ich eigentlich mein Auto ein bisschen zu viel aufgetunt. Ziehe ich zu schnell weg. Ah, jetzt sieht er hinter dir da, der. Ja, wobei, er ist immer noch hinter mir, aber sieht nicht schlecht aus. Er ist auch mal nicht bei mir mal. Was deprimierender ist eigentlich, dass ich da das Sofa-Rennen mit Neulingen nicht mal geschafft habe. Oh Mann. Ja, aber es ist jetzt nicht schwieriger, zumindest habe ich sogar auf Expert rauf da. Schade, jetzt Kafka da kann ich doch voll die Leute wegchecken und alles, aber dem ist nicht so. Gut, es sind ja noch 6 Runden, oder beziehungsweise 6 Runden gesamthaft sind es, aber viermal fahren wir da noch im Kreis. Wow, kommt mir einer recht nahe entgegen. So. Der Dings hat es ja so gemacht in Deutschland draussen, der Stefan Raab. Der ist so eine Legende, man. So schade, dass der einfach nicht mehr gesehen ist im Fernsehen. Ich habe früher jeden Abend TV Total geschaut, also beziehungsweise es ist ja, glaube ich, immer vom Montag bis zum Donnerstag gekommen, und ich habe es immer geschaut, der war so lustig gewesen. Und nachher auch Stock Car Crash Challenge hat es so geheißen, ich habe das auch immer geschaut, da habe ich so geil gefunden. So VOG-WM und so habe ich nie etwas groß anfangen oder auch so die anderen Dings, die er gemacht haben. Das sind nämlich so, auch so Schlag den Raab und so sind nämlich so easy gewesen, dass sie erst können, so zum Beispiel, sag jetzt mal, wenn du nicht kommst im Fernsehen, hast du das so laufen lassen und bist sonst irgendwie etwas am machen gewesen. Hast du zwischendurch wieder drauf geschaut. Aber sonst, habe ich eigentlich nicht viel geschaut, eben bis auf TV Total und halt Dings noch, eben Stock Car Crash Challenge. Das ist so lustig gewesen, ja, so vor allem einfach auch so unterhaltsam gewesen. Und der hat halt eben so das Zeug, ist rein, ist gefahren und hat gerade eine Videoidee gemacht, oder gerade eine, wie sagt man denn, so eine TV-Idee gehabt, TV-Produzent-Idee oder was auch immer. Der hat es halt schon im Griff gehabt, der Raab, man. Es ist so schade, dass du einfach nicht mehr siehst. So, also jetzt sind wir da aber gut dran, aber trotz Expert, also sie sind jetzt immer so weit weg hinter mir, also der Zweitplatzierte ist eigentlich, ja, nöch, sag ich jetzt einmal. Aber es ist immer noch nicht schwer. Ich muss dann noch die Fahr-Ding ist jetzt, die Fahreinstellungen sind jetzt auf normal. Also ich habe leichte Unterstützung drin, vielleicht klatsche ich das einfach mal raus und tu mal das wieder runterschrauben auf Amateur. Vielleicht wird es dann ein bisschen schwieriger sein, weil dann nicht mehr so die Aktionskontrolle und ABS drin ist. Müssen wir mal so probieren. Wobei, jetzt habe ich auch wieder einen riesen Vorsprung. Für Experten ist schon besser eigentlich. Aber egal. Ich muss auch mal kurz bei den Fahreigenschaften oder Fahreinstellungen schnell abändern. So, also da haben wir dort die Stock Car, oder wie heisst es, Demolition Derby hat es ja irgendwie geheißen, also haben wir das mal geschafft da, oder haben wir gewonnen? Ein bisschen Geld bekommen, ah, und das KR steht im Fall nicht für Krone, so wie ich es am Anfang gedacht habe, sondern für Kredite. Zum behinderten Namen. Wer nimmt das Geld im Game Kredite? Tönt so, als ob du irgendwie da so mit Bankkredit am Handeln wärst und so Zeug. Auf die Idee musst du auch mal zuerst kommen. So, oh, mein Video ist noch fertig, das ich geschnitten habe, GTA. Ah, gut. Tipptopp. So. Kann ich da... Idee kann ich an National Amateur, als National Amateur kann ich eben noch nicht switchen. Da die World Masters sehen verdammt schlimm aus, Mann. Was haben wir da noch? Da haben wir noch mal das mit der Rasenmäher. He? Dann machen wir schon das noch einmal. Im Besitz, ein paar, irgendwo fehlen mir ein bisschen Autos. Das Sofa-Ding, das ist einfach unmöglich zum Fahren. Mann. Machen wir das Rasenmäherrennen da. So, da lang. Kann ich den Rasenmäher upgraden? Geht das? Upgrades sind bei diesem Fahrzeug nicht möglich. Okay. Lackieren? Das wiederum geht. Was kann man da drauf tun? So eine kleine wäre nice, Mann. Design gibt es nicht. Farbe. Lassen wir einfach. Ah, shit, das hat sich gerade wieder zurückgestellt. Ja, egal, dann lassen wir einfach so. Was fahren wir da? Fahren wir. Oh, da fahren wir im 8. Scheiße, im 8. mit dem. Okay. Optionen schauen am Fahrzeug normal. Okay, das lassen wir einfach mal so. Da tun wir da mal, wie das Bild aussieht, einfach dort weiter rein so. Man kann nicht spenden, oder? Nein, ich habe nicht in dieser Richtung eingerichtet oder so, dass du mir könntest Geld geben. Also das ist auch... Alter, dort ist ein Rasenmäher, ein Mähdrescher. What the fuck? Nein, also Spenden allgemein, für das ist, glaube ich, einfach mein Channel-Mod zu klein. Alternativ, ich hätte ja noch ein Twitch-Konto, wo ich eigentlich auch noch streame, aber nicht so oft. Dort müsste ich aber gewisse Dings erfüllen, dass dort überhaupt mal könntest etwas spenden oder so, von dem her leider nicht. Aber müsst ihr auch nicht, also musst auch nicht mehr Geld geben, das patatives Geld für euch und kauft euch etwas Schönes, als mehr Geld spenden. So, jetzt machen wir mal da schwer. Extra schwer ist auch noch manuell, okay. Wir tun es einfach mal schwer. Und dann mal auf Amateur aber schon. Ich werde einfach mal schauen, ob es so einfach, wie schwer das so ist. Wobei ich glaube nicht, dass ein Rasenmäher ABS hat, wo die gehen da wie so übel statt, da die Dinger. Alter, der Meiter, wo fährt der durch? Der Meiter ist einfach mal geradeaus. Wow, shit, Alter, jetzt rutsche ich Uhr mit dem. Woo, Alter! So gut wie die Flüge, Mann. Also vom Meiterröster an. Okay, ja, da merke ich jetzt gerade, dass ich ein bisschen... Alter, da merke ich jetzt gerade, dass ich so ein bisschen mehr drifte. Sprich, ich muss ein bisschen mehr vom Gas gehen. Ah, Alter, fährt sich gerade hure schwierig. Wahrscheinlich ist es ein bisschen blöde Idee gewesen, das Ding runterzunehmen. Oder ich muss einfach feiner Gas geben. Weg mit dir! Als ob ich ihn so leicht tätschen. Wow, shit, das ist hure schwierig jetzt gerade mit der ohne Fahrhilfe. Als ob es so ist, dass ich ihn ein bisschen tätsche und er fliegt einen Kilometer. Wow, shit. Oh, er hat aber hure viel Leben verloren. Oder Dings verloren, kann ich es gaxen. Deine Hitpoints. Oh shit! Der Weidrescher! Nein! Oh shit, jetzt von weit her gesehen, oh Mann. Oh, Alter, ey, das Ding ist hure komisch zum Fahren, Mann. Oh. Bricht mir da fast die Finger dabei, ey. Besser die Fahrhilfe wieder nachher reinklatschen. Das ist hure schwierig zum Fahren. Also ich muss hure so immer R2 so leicht antippen wieder. Als ob der Rasenmäher so viel Leistung hätte, ey. Wow, der ist schon eine Uhr weggeflogen. Ah, ich muss mich ein bisschen konzentrieren. Wir sind nur 13, aber ich bin auch langsam. Oh shit. Wow! Oh shit, ist das knapp gewesen. Aber jetzt geht es besser zum Driften. Muss man auch ehrlich zugeben. Driftet hure schön jetzt eigentlich. Aber die Dinger sind hure schlecht, um das Kontrolle behalten. Wow! Shit, schon wieder gedreht da, Mann. Da liegt ein Rasenmäher. Scheiße, der Siech mit seinem verdammten Mähdrescher, Mann. Kollege, hau ab da vorne. Ich ranne jetzt. Oh shit, ich hab verfehlt. Nein! Oh. Oh, das vordere rechte Rad ist beschädigt. Oh Gott, ey, ist das schwierig zum Fahren mit dem Zeug. Es ist halt immer ein bisschen so ein Herausfinden, was gut ist für einen zum Fahren, von den Einstellungen her. So, okay, wir sind jetzt nochmal das Ziel, muss ich das wieder umstellen. Okay, ist ja auch egal, ha, wie die fliegen. Das ist so geil. Ja, es sieht schon witzig aus, man, wie die wegfliegen teilweise. Wenn es mal. Nein, jetzt mache ich nicht Neustart. Jetzt mache ich also fortsetzen. Wenn ich Neustart mache, würde ich mit der gleichen Fahreinstellung wahrscheinlich wieder fahren. So, also jetzt versuchen wir es nochmal schnell. Jetzt gehen wir da nochmal rein. Dann wir da kann ich es nicht verstellen. He? Jetzt schnell wieder da so rein und dann nachher starten. Ich kann bei Ladescreen nicht mehr anschauen da. So, jetzt ist der Maidröscher, gell? Wie ist das ausgesehen, ey? So, jetzt sind wir noch wieder normal. Soll ich es aufnehmen? Ich lasse es lieber mal. Ich lasse mal. Ich lasse mal, ja, komm. Egal. Wir schauen jetzt mal, wie gut dass wir sind auf Amateur. Ey, der Maidröscher, Mann, das ist der Horror. Alter! Wow, shit, und da fliegt auch. Der ist sicher mir unter der Rasenmäher da. Du ihn noch verschnäfeln, Mann. Wow, da fliegt der Pylone quer übers Feld rein. Da ist eben irgendwie, denkt mein Amateur wieder easy. Weil da bin ich gerade so im Feld drin, aber. Wow, der Siech, Mann. Der hat mich böse verrutscht. Oh. Smokey ist jetzt mein Rival, aber der ist schon eh fast kaputt. Wie die, wenn wir wegfliegen, das ist so genial gemacht! Nein! Oh Mann. Wow! Alter Schwede! Ey, immer bei dem, immer im 8. hinten dort, wo es mich überkreuzt, dort ist einfach nicht gut. Oh, ey, nein, Mann, das lenkt sich so schlecht. Oh shit! Oh mein Gott! Der ist gerade weg, der ist gerade kaputt gegangen. Ich habe ihn gerade geschlissen. What the fuck? So, also wir sind 11. Shit, ich bin mal 3. gewesen, glaube ich, oder so. Und jetzt bin ich auch verdammt weit hinten. Der hure Rasentrimmer da, der immer kommt. Oh, der andere ist einfach unten durch. Ist aber nicht kaputt gegangen. Stechen wir da rein durch. Ah! Shit, ey. Oh! Oh, ich habe auf den Ring gestellt. Nice. Ja, gerade noch 6. bin ich geworden. Spielst du Star Wars Battlefront 2? Ich habe es im Fall runtergeladen. Es war ja gratis gewesen, im PS Store für in diesem Monat. Und ich habe es runtergeladen, aber ich habe es nicht mal einmal gestartet. Battlefront 1 habe ich noch gespielt. Und Dings hat noch Star Wars Battlefront 2 auf der Dings, ey, auf der PS2. Das ist ein Klassiker, ey. Den habe ich auch noch gespielt. So, jetzt machen wir mal das da. Ich habe noch einen neuen Wagen da bekommen, nice. Aber ich will den da, der ist eh schneller. Der Rocket. Fahren wir das Rennen da wieder. Eieiei. Mein Hals juckt. Ah, heute noch mal schauen, ob es heute Abend vielleicht mal noch einen GTA-Stream wird geben. Wäre auch mal wieder nachher. Lang ist's her. So, Finn Cross Circuit. Circuit. Schauen wir mal da. Wie das Rennen wird sein da. Gehen wir da mal schnell kurz ein bisschen da rein. Bolzen da. Wow, shit. Oh, ey! Ich will da nicht im Gebüsch rausgehen, weiss nicht was machen, ey. Wow! Alter, ey! Shit! Wie heißt es du? Jailbreak 2, wenn ich es richtig gelesen habe. Sally, hoi! So. Jetzt bin ich wieder 15. Der vor mir ist mein Rival, den muss ich wegbolzen, weil der mir irgendwie mal am meisten Schaden zugefügt hat. Oh, shit. Wow! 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 Fuck, wie der geflogen ist! Oh mein Gott! Fuck, wie geil, Mann! Ich liebe das Game, ich schwöre auf alles. Das ist so gut gemacht. Holy shit. Wieso Auto zieht so blöd nach links irgendwie? Oh, auf Klötz, auf Klötz, auf Klötz! Scheiße. Wow. Shit. So ein Crash ist manchmal einfach verdammt schlecht. Es bremst die mega aus. Ah, ich bin Nummer 9, Mann. Irgendwie, ist verdammt komisch, vorher bin ich auf Wow. Vorher bin ich auf Expert gefahren und habe gewonnen ohne Problem. Ist mir fast zu einfach gewesen. Jetzt fahre ich auf Amateur wieder und es ist verdammt schwierig, ich check's nicht. So. FK Lipsy Gamer. Moin! Alles klar bei dir? Hey, scheiße, wieso ist es so schwer? Da haben wir jetzt noch ein bisschen Dings, wieder Leistungsparts bekommen. Vielleicht könnten wir einfach nur unser Auto noch ein bisschen auftunen, dann wird es vielleicht auch ein bisschen wieder besser sein. Bitte, Jailbreak, was hast du geschrieben? Ah, da kannst du mir auf TikTok folgen, bin ein riesen Fan. Ja, schreib mal deinen Namen in Dings rein. In den Chat schnell rein, da kann ich mal nachher eins schauen. Dann. Mal schauen, was wir da können tunen können. Aber wir können so einen Race drin klatschen, das machen wir doch mal schnell. Auch da Race, dann verbröteln wir halt da schnell ein bisschen Geld. Und dann haben wir noch Sport, nein, Krümmer ist ja das, Sportkrümmer, Getriebeblock, oder was ist das? Ah, Ventil. Was haben wir da noch? Das ist die Nockenwelle. Und noch der Kolben. Haben wir auch noch drin. So, jetzt haben wir das Auto ein bisschen schneller gemacht nochmal. Versuchen wir jetzt mal, ob wir jetzt etwas können gewinnen da. Funny Videos 2007. Ja, ich schau dann nach dem Stream dann mal bei dir vorbei. Das ist kein Ding. So, mein blödes Mikrofon wird sich da irgendwie ein bisschen verabschieden. Siege mindestens 50 Meter Vorsprung. Okay. Let's go. Versuchen wir da nochmal etwas zu reissen jetzt. Vielleicht gewinnen wir jetzt, jetzt sind wir ja ein bisschen schneller. Oh, hure eng da, ey. Da bin ich jetzt noch nie gefahren auf dieser Strecke. Es hat irgendwie hure viele Rennstrecken da. Da spielt wahrscheinlich keine Rolle, wo man durchfahren. Ich fahre jetzt einfach mal da oben durch. Fahren zwar alle auch oben durch, hä? Jetzt bin ich irgendwie wieder hure schnell und habe irgendwie das Gefühl, die anderen sind viel zu schwach. Hure strange manchmal. Nitro wäre noch geil. Da, so schnell ein kleiner Boost aus den Kurven raus. Würde ich schon fühlen. Wow, shit, shit, shit. Da wieder einen ganzen Pneustapel mitnehmen. Sollen wir mal da unten durch. Wow, das ist eng da unten durch. Was? Er hat mich gerammt. Habe ich gerade einen Rival bekommen. Dafür habe ich ihn eigentlich gerammt. Ja, übergezogen, aber egal. Wow, jetzt hat er mich gerammt, der sehe ich. Das genau gesehen, wie ihn übergezogen hat, aber er hat mich genau in die Kurve reingedrückt, das war noch gut gewesen. Ich musste nicht mehr gross einlenken, nur auf dem Gas bleiben. Er ist jetzt gerade zurück auf den vierten Platz. Tja, da kommt davon. Oh, schon wieder da die Kurve, nein! Und wieder mal in der letzten Runde. Come on. Ich habe einen Pneu unter dem Reifen dort. Boah, ist das verdammt knapp an den Dings vorbei, Mann, Pöller. Ah, shit, jetzt sind wir nicht Erster geworden, nur Zweiter. Ah, verdammt schwierig irgendwie. Wieso ist es jetzt so schwer? Sportzündungen. Okay. Neue Zündkerzen bekommen. Wir fahren mal weiter. Cool wäre, wenn wir noch in die nächste Liga wieder kommen. Sind die noch zwei Rennen? Was ist jetzt da für eine Strecke? Die bin ich jetzt auch noch nie gefahren. Da ladet es einfach wieder 100 Jahre. So. Gucken wir mal, was das für eine Strecke hier ist. Wow, hure geil, Mann. Hure lange Gerade da. Kannst du nicht. Oh shit, was ist da? Oh! Wow! Alter Schwede! Oh, da musst du über die Kuppe rein bremsen und ich hab schon gemerkt, jetzt kann ich voll drüber brettern und kann so einen riesen Jump machen. Aber so ist es nicht. Jetzt fahren wir mal da durch. Oh shit! Gut, die Leitplanke hebt. Schon gemerkt, das ist so eine, die kannst du durchfahren und dann fliegst du einfach mal weg. Aber die Gerade da ist richtig nice. Da kannst du voll geben. Aber da musst du halt eben den Berg drauf nachher bremsen, dass die wirklich schön verwünscht ist da. Da musst du wahrscheinlich den Berg drauf ein bisschen bremsen. Wow. Aber die Strecke liegt mir jetzt, dunkt es mir ein bisschen besser. Bis jetzt. Hat sie noch nicht verschreien. Da können wir ihn wieder geben. Und dann bremsen wir da wieder. Das war ein bisschen zu früh gewesen noch. Und soll ich echt links fahren? Komm, wir fahren jetzt links, egal. Entweder gewinnen wir oder wir werden der Letzte. Oh Jesus Christ, was ist das da wieder? Da ist halt einfach besser zum in die Kurve rein beschleunigen. Da kommst du ein bisschen mit mehr Speed rein. Ist sogar auch einer jetzt links runtergefahren, habe ich jetzt noch schnell kurz auf die Minimap gesehen. Aber wir haben gewonnen, immerhin. Nice. Also boah, ich hasse es, wenn ich irgendwie Zweiter wird, entweder Dritter oder Erster, aber doch nicht Zweiter. Aha. Aha, so meinst du. Ja, ich sage mal Zweiter, ich werde immer noch lieber Zweiter als Vierter. Vierter ist so bitter. Vierter ist so einfach so, ja, du hast es nicht aufs Podium geschafft. Vierter finde ich fast noch schlimmer als Zweiter werden. Aber ich weiß, was du meinst. So, also, letzte Rennen. Jetzt haben wir da... Eigentlich sind wir relativ weit hinten gewesen, da sind wir eigentlich Dritter geworden, glaube ich, oder? Und dann nachher noch jetzt Erste. Vielleicht, wenn wir jetzt auch gewinnen, können wir noch die ganze Kategorie gewinnen, das wäre nicht schlecht. Weil ich weiß nicht, wie viel das ich brauche, um die nächste Saison freischalten, sozusagen. Alexander, salü, hoi! So. Nächstes Rennen, oder beziehungsweise letztes Rennen jetzt. Mir geht's super, hoffe dir geht's auch gut. Ein kleines Kratzen in der Stimme, aber, oder im Hals besser gesagt, nicht in der Stimme. Aber das ist mehr, weil ich eigentlich Durst habe. Und ich habe gerade kein Wasser mehr da, weil ich sollte nachher mal einmal schon kurz holen. Aber ich beiße jetzt ein bisschen durch. So. Also schauen wir mal, ob wir da noch gewinnen können. Da vorne ist wieder mein Rivale, weil er mich ein bisschen getäuscht hat. Den bolzen wir jetzt gerade da weg in dieser Kurve. BAM! Oh mein Gott! Oh mein Gott! What the fuck? Alter Schwede! Shit, der ist voll in die Werbetafel geflogen, Mann. Also dem habe ich jetzt so richtig gegeben. Don't mess with me, Mann, sag ich da nur. Holy Guacamole. Wow. Jetzt habe ich irgendwie gelenkt und es hat irgendwie nicht gelenkt. Alter, jetzt ist mein Auto richtig am Arsch. Hey, eingeschlagen, ich habe gelenkt, aber er hat nicht übergezogen. Okay, das Auto ist jetzt recht demoliert. Was ist jetzt kaputt? Bremsen, so wie es aussieht wahrscheinlich. Und eine Federung ist nicht gut und der Motor ist angeschlagen. Hey, what strange. Oh nein, die Ecke, nein. Boah, meine Stimme kackt jetzt ab, weil ich so laut war vorher. Boah, woo. Aber das war jetzt wirklich heftig, Mann. Ich bin nur 11. Boah, es lenkt sich so schlecht. Oh mein Gott. Okay, ich glaube es da... Wir tun jetzt schnell neu starten, ich bin jetzt so frech, weil ich werde da schnell die Challenge da gewinnen, dass ich da nachher weiterkomme. Shit, ey, wie der geflogen ist, Mann, richtig nice. So, wow, da wird ich schon wieder mal richtig weggeputzt. Ah. So. Den drehen wir ein bisschen an. Ungelegt, ich sehe, dass du irgendetwas geschrieben hast. Ich habe das sogar auch schon oder so. Schön bist du aber dabei gewesen, die kurze Zeit, schnell. Danke vielmals. Ich wünsche dir ein schönes Tag. Die ganzen Nachrichten sind nach dem Rennen, weil es ist immer ein bisschen schwierig während dem Fahren etwas zu lesen. Oh. So, weg mit euch. Ich muss doch schnell durch. Ich muss doch gewinnen. Wow, shit, ey. Bin da voll im Kuchen. Nein! Ah, shit. Alter! Ich bin doch. Ey, nein, oh, no way, Mann. Jetzt hänge ich da unter einer Webentafel fest. Ey, ich kann mich nicht drehen. Oh mein Gott, ey. Der Big Papa da ist mein Rival jetzt. Der hat so einen komischen Namen. Wie kann man sich nur Big Papa nennen, Mann? Oh, shit, shit, shit. Reifenstapel. Ah. Das ist nicht so meine Strecke wieder. Holy shit. Wow, shit. Fliegt mir da einer voll in die Kiste rein da. Wow. Hey, mit dem Lenkrad wäre das so heftig. Ich glaube, sie tut das nachher mal noch mit dem Lenkrad machen. Wow. Kommt da nicht vorwärts. Oh je. Was haben wir da jetzt für einen Platz 11? Hä? Shit. Wow. Und wieder voll ins Zeug raus. Nur 10. Das ist nicht so gut. Beendet. Also, was hat er da geschrieben gehabt? Okay, Kaso muss jetzt gehen, aber ich wünsche dir und wünsche allen Zuschauern und dir, Kaso, noch viel Spaß mit dem Stream und einen schönen Tag noch. Bye. Ja, danke vielmals eben ungeliked heisst es, gell? Ungeliked, AK Comic TV. Danke vielmals, dass du dabei gewesen bist. Und man sieht sich sicher wieder mal, oder man hört sich sicher mal wieder. Wie alt bist du eigentlich? Ich bin 25 geworden vor 10 Tagen. Ich bin schon ein alter Sack. 25 und seit gut 15 Jahren bin ich am Gamen. Plus minus, wenn es herkommt. Ja, Mann! Yes! Jetzt kann ich in die National Amateurs reingehen. Und da haben wir ein bisschen andere Autos. Haben wir auch B-Kategorie. Yes! Geil! B-Kategorie. Nice! Ein bisschen schnellere Autos. Oh mein Gott, was ist da? The Great Escape. Oh mein Gott, was ist das? Oh mein Gott, was ist das für ein Auto? Muss ich von so Schulbus flüchten oder was? Oh mein Gott, da wieder richtig nice. Ja, jetzt wird's richtig geil werden. Jetzt wird's, glaub ich, richtig geil werden. Hey, das Game, es haut mich immer wieder um. Wieso ist das Game so geil? Oh shit. Oh shit. Oh fuck shit. Ich bin allein oder was? Und alle anderen fahren Schulbus. Wollen mich verarschen eigentlich? Aha! Oh shit! Wenn ich mit dem Lutschen, das ist ein Mr. Bean Auto, wenn ich mit dem Cherry Kurve reingehe, dann fliege ich eigentlich noch weg. Weg da, ich muss da durch. Und mein, das ist so ein enger, nicht so ein engen, recht kleiner Rundkurs. Oh shit, ich muss da durch, weg, Mann! Holt lieber die scheiß Kinder ab für die Schule, aber lasst mich in Frieden. Ey, wie viele sind da? Komm ich wieder fort. Mit dem kannst du verdammt driften. Oh, oh mein Gott, meine Seite. Alter, der hat mich leicht berührt und meine Seite ist gerade komplett eingedrückt. Oh shit, ich hänge da ein bisschen. Oh mein Gott. Ey, ich komme da, an denen komme ich fast nicht vorbei. Die brauchen die ganze Strecke, wenn sie dort zu dritt durch nebeneinander sind. Aber ich bin viel schneller. Boah, ich hätte ja noch nie einen Schulbus driften gesehen, ey. Jetzt drift ich da so rum, Mann. À la Ken Block. Uah, da wird's ein bisschen eng. Shit, ey, die Psychopathen, wie die fahren. Oh, shit, was... Oh mein Gott, ey. Oh mein Gott, hier vorne. Nein, scheiße. Nein, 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 nicht drehen. Oh, shit, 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 shit. Oh, das Auto fährt sich recht beschissen. Also, es driftet schon nice, aber es fährt sich halt nicht so geil. Oh shit, was geht da ab? Ich muss einmal durch. Gerade drei Stück überholt. Wo ist der Erstplatzierte? Oh shit! Ey, wenn ich die ramme, ich fliege gerade weg. Das bolzt mich richtig weg. Ah, ich muss da durch. Zweite, da wird der erste sein, glaube ich, davon. Nein, das ist nicht der erste. Das ist irgendwie einer, der weit hinten ist. Wow! Oh shit! Meine Tür hinten geht auf. Da ist der Erstplatzierte. Weg mit dir! Ich bin Erster! In der letzten Runde, aber mein Auto ist recht demoliert. Wow! Geht auf die Seite! Oh mein Gott, was ist da los? Es hat so viele Leute! Ey, ich muss da durch! What the fuck? Es hat so viele Busse auf der Straße gehabt. Wie geil, ey! Ey, das Rennen, Mann! Wie kommt man auf so eine Idee? Wie kommt man echt auf so eine Idee? Ja, ich habe das Level up gehabt. Nice. Belohnung, jetzt hat das Auto freigeschaltet. Cool. Das habe ich immer wollen. So gut, ey. Also, ohne Scheiß, das Wreckfest Game. Weiss nicht, das habe ich nicht drin verlinkt und irgendwo. Nein. Oh ja, noch gesehen gerade #GTA drin, egal. Ey. Ohne Scheiß, ich kann euch das Game nur empfehlen. Das ist so witzig und es kostet nur 40 Stutz. Sorry, ich habe noch nie so viel Spaß gehabt bei 40 Stutz. Muss jetzt auch gehen. Tschüss, mach's gut. Jailbreak, schön, gell, mach's gut. Ich schau dann noch bei dir bei TikTok vorbei, also nicht vergessen, keine Angst. Schau dann noch vorbei. So, machen wir da mal das nächste Demolition Derby oder wie es heisst. Genau, der Stream von mir geht jetzt eh noch plus minus so 10 Minuten, sag ich jetzt mal. Ich habe gesagt, wir machen mal eine Stunde Stream und vielleicht eben heute Abend noch. Mal schauen, wenn jemand rum ist, GTA Stream, werden wir wieder nachher. Hätte ich auch mal endlich wieder Bock. Würde ich aber dann sehr wahrscheinlich auf Twitch streamen, denke ich mal, weil auf Twitch habe ich schon lange nicht gestreamt und ich möchte dann auch mal gerne wieder ein bisschen streamen. Außerdem finde ich es irgendwie auf Twitch streamen ein bisschen besser als auf YouTube, weiß ich nicht wieso. Nice, wäre cool, wenn du rum bist. Also, gut, dann machen wir da mal das nächste Rennen. Das ist jetzt auch wieder so ein, einfach, das ist ein normales Rennen, so wie es aussieht. He? Schade, ist das nicht wieder so ein Demolition Derby. Ich habe zwar vorher noch gesehen, das machen wir dann nachher noch schnell. Man kann irgendwie so gewisse Rennen erstellen. Also Turniere oder so kann man erstellen, scheint's, wo man dann irgendwelche Sachen kann machen. Oder komm, wir machen das, glaub ich, komm, wir machen das jetzt schnell, weil ich ja gesagt habe, ich werde eine Stunde streamen und sonst passt das nicht von der Zeit her und so bei meiner langen Leitung meistens check ich es eh nicht, darum machen wir das jetzt schnell. Gehen wir mal schnell kurz raus und dann kann man da irgendwie so ein Turnier erstellen. Ich hoffe, dass ich gerade mit allen Autos kann fahren kann. Dann nehmen wir auch die gröbsten Wege mal. Die schnellsten vor allem. Jetzt gehen wir da schnell raus da, so. Und jetzt machen wir da mal so, oder so ein benutzerdefiniertes Rennen, Strecke wählen. Was haben wir da? Da haben wir so voll die Rampen und so, hä? Oh mein Gott, da hat's ein Looping! What the? Ey, da hat's Zeug! Alter, das sieht aus wie Mario Kart da. Alter, was hat's da für Sachen? Ey, fix haben wir den Looping. So gut! So, was können wir da? Können wir das nehmen? Jetzt muss ich grad mal schnell kurz schauen. Der Maidröscher, Mann. Als Sofa könnten wir auch nehmen. Nein, wenn du eigentlich so einen groben da. So einen da. Kann ich den nehmen? Ah ja, den kann ich nehmen. He? Banger Race, das klingt auch verdammt falsch. Eliminat. Müssen wir Gegner eliminieren. Jede. Ah, nein, das ist ja so. Ja, dann machen wir es so eine Runde. Machen wir mal 10 Runden in der Tageszeit. Machen wir einen klaren Tag. Schaden, normal. Und dann starten wir mal den Scheiß. Ah, Fahrschwierigkeit lassen wir auch so. Starten wir das Ganze. Da verabschiedet sich einfach mal mein Controller irgendwie so halbwegs. So, jetzt, ich bin noch nie mit so schnellen Autos gefahren und da kommt ein scheiß Looping vor. Oh shit, ey. Was ist das? Alter, wie geil! Oh mein Gott, verdammter Sprung, ey, shit! Und jetzt in Looping rein. Oh shit! Ah nein, du Wichser! Ah! Oh fuck, ey! Und da wieder. Ey, das ist ja übelst geil! So gut, Mann! Es gibt ja noch so eine Cockpit-Ansicht. Wir fahren jetzt mal mit der. Ist ja übelst nice, Mann! Wow, ich sehe nicht. So, jetzt zu der Ego-Perspektive hier durchfahren, schnell. Oh mein Gott, dort hängt einer. Oh, Alter! So gut, Mann, es ist so witzig gemacht, ey. Janis, Sali, hoi, alles klar bei dir? Alter, die Sprünge da, Mann, die sind so nice gemacht. Ey, so gut, Mann. Ich feiere das Game so richtig, Mann. Wow, oh shit. Wow, der fährt ja auf einer Feld, der fährt ja auf einem Dings, auf der Achse, der hat ja gar kein Rad mehr dran. So gut. Oh, dort brennt einer, dort hat es voll einen genommen. Da liegen auch 100 Millionen Trümmerteile, ey. Oh shit, dort hat es einen voll abgeräumt. Wow! Oh mein Gott, was für ein Glück, einfach in der Mitte durch. Jetzt komme ich da wieder in den Haufen rein, jetzt bin ich am Überrunden. Ich drifte da jetzt mal schön elegant rein. Ah, scheiße, voll die Wand noch mitgenommen. Was ist das für ein Spiel? Also das Spiel, das ich game, da heisst Wreckfest. Das ist einfach so ein Demolition Game. Du kannst Autos schrotten und so und auch einfach so Offroad-Rennen kannst fahren. Und es kostet nur 40 Stutz und ist aber Hammer. Ich finde es wirklich der absolute Hammer, das Game. Und vor allem für das Geld, sorry. Es erinnert mich aber hure an Grid Motorsport, an den ersten Teil, den es mal gegeben hat. Dort hat es eben auch noch so ein Crash Derby Zeug gehabt. Aber das gibt es jetzt eben bei den neuen Grids hat es, glaub ich, nicht mehr gegeben. Wobei, ich habe, glaube ich, noch Grid Motorsport gespielt und dort hat es definitiv nicht gegeben. So, jetzt gehen wir da wieder in Looping rein. Ah, du kannst auch den Looping rauslassen, wenn du willst. Ah, ja, wer lässt den Looping raus? Sorry, das ist verdammt geil. Ah, Scheiße. Boah. Schade bekommen. Aber wir sind noch recht fit mit unserem Auto eigentlich. Wow, shit, dann wieder rammen. So, come on. Aufholen ein bisschen noch. Ah, ich treffe ihn nie. Ich rutsche immer dran vorbei. Oh, er geht auch in Looping rein. Er geht auch in Looping rein. Oh, im Looping rein. Oh, shit, da liegt ein Trümmerteil. Oder so ein Ding sogar, ein kompletter Wagen. Wow. Shit, der hat es jetzt recht genommen. Wow, da kommt mir einer auch ein bisschen da, oder rutscht mir einer ein bisschen rum da. Uhuhu, geil, Mann. Ey, der treffe ich nie, er rutscht immer vorne durch. Jetzt habe ich ihn nicht getroffen. Oh, du siehst. Oh, oh, hoffentlich reicht es jetzt auch vom Speed her. Yes. Nice. Da liegen so viele kaputte Autos. Die meisten sind, glaube ich, kaputt von weiss ich wie viele Gegner. 23 Mitfahrer hat sie da. Und ich glaube, es sind verdammt viele kaputt. Und bei mir zieht gerade irgendwie voll der fette Sturm auf, habe ich das Gefühl, weil ich höre immer nur so, wie es donnert draussen. Und jetzt sind wir da aber schon in der letzten Runde fast. Wow! Voll, oh shit, volle Zeit rein. Wer fährt das Auto überhaupt noch? Wow! Alter, der Sicht treibe ich! Ah, du Wichser! Kann ich echt? Geht das? Ja, nice, das geht ja. Ha! Ciao, Besen! Wie abkürzen. Wow! Oh, der ist auch noch recht fit, der Wagen. Der ist sogar fitter als meine. So, letzte Runde. Oh, die rutschen hier recht weit raus. Ah, jetzt ist langsam mein Auto auch kaputt. Und links sieht man dort, Federung, Motor, Getriebe und Bremsen sind angeschlagen. Also ich nehme es an, das unterste sind Bremsen. Aber es geht noch, also es gibt Schlimmeres. Aber ein fetter Crash und mein Auto wird wahrscheinlich auch ausgeknockt sein dann. Oh shit, dort ist wieder einer geflogen, aber der ist wahrscheinlich schon kaputt gewesen. Da liegt auch einer auf dem Dach. So, und dann sind wir da durchs Ziel und haben gewonnen. Nice! Hey, richtig geil, Mann. 4 Jahre richtig so die eingestellten Rennen. Und ich habe sogar ein langsames Auto noch gehabt, 266, ich hatte zwei solche mit 304. Krasser Scheiß. Gut, also, dann würde ich mal sagen, wär's das gewesen mit dem Stream von jetzt? Eben, wie gesagt, eventuell am Abend kommt nochmal ein Stream, ein GTA-Stream. Wäre cool, wenn ihr dabei sind. Allerdings würde ich den Stream dann auf Twitch streamen. Einfach nur so wegen Twitch habe ich schon lange nicht gestreamt und ich finde eigentlich zum Streamen Twitch wesentlich besser als YouTube. Aber falls ihr mir noch nicht folgt auf Twitch, wäre ich unten in der Videobeschreibung, glaube ich. Nein, wäre nicht mal drin. Moment, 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 bevor das ihr geht. Also die, die drin sind. Falls ihr auch auf Twitch sind, könnt ihr mir noch gerne auch schnell folgen. Wenn ihr Bock habt, müsst natürlich nicht, aber ich mache gerade Werbung, wenn ihr da drin sind. Da könnt ihr mir folgen, wenn ihr möchtet. Ich tue es aber dann nachher auch noch schnell bei mir in Community-Beitrag reinnehmen, dass ihr es wieder sehen. Und ja, da würde ich mal sagen, wär's das mit dem Stream. Danke vielmals an die, die dabei gewesen sind, die zugeschaut haben. Und dann wünsche ich euch noch einen schönen Nachmittag und einen schönen Abend, falls man sich nicht mehr sieht oder hört. Und danke fürs Zuschauen. Ciao.